ja hallöchen wunderschönen guten morgen ja solche tage wie heute liebe ich ganz besonders aufwachen mit sonnenschein von der sonne geküsst zu werden was gibt es schöneres kaffee ans bett und jetzt eine runde schwimmen also nicht hier am see sondern am pool da gehe ich jetzt mit euch gleich hin hi lieber paul wunderschönen guten morgen kommst du mit zum schwimmen ja was macht ihr schönes ich hab nachher wieder seminar 20 erfolgsverhinderer echt coole truppe coole menschen hier sehr sehr viel spaß ja das ist einfach für mich hier eine wunderschöne anlage ich liebe solche hotels wenn ich so manchmal irgendwo auf seminare bin dann fragt mich echt die seminar leiter und die veranstalter keinen geschmack haben ja sag jetzt das mal bewusst provokant weil manche hotels sind eine so was von volle zumutung um nicht zu versagen schon fast eine frechheit guck dir mal das an ist das nicht ein traum wer es schön findet freue ich mich auf ein paar herzchen hi guten morgen hier kann man es doch echt aushalten oder ja ich wünsche dir auch einen wunder wunderschönen tag ich mache jetzt kurz infrarot kabine und dann ab in die fluten eine runde schwimmen danke danke für die herzen ich kann einfach jedem seminar leiter nur empfehlen such dir bitte das hotel aus ja mach ein schönes hotel ja ein hotel wo deine seminar gäste sich auch wohl fühlen hier kannst du dich auch wohl fühlen ja jeden abend finden hier wasserspiele statt ein wunder wunderschönes ambiente hier in diesem sinne wünsche ich euch jetzt einen coolen coolen samstag enjoy your life ganz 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 viel lebensfreude und denkt dran irgendwann ist das leben vorbei also machen wir doch eine meisterleistung daraus oder ok und immer schauen dass jeder tag magic ist und heutiger tag ist auch wieder besonders magic von der sonne gewökt kaffee ins bett das kriegen viele hotels auch nicht hin das ist ein ding der unmöglichkeit für viele ok alles liebe macht's gut hi liebe christina fast so schön wie venedig hier ok ciao bye bye bis later ze Madame ar buena